Der Schluschluwe im Fuluzi-Park, 280 Kilometer nördlich von Durban gelegen, feiert dieses Jahr 120-jähriges Bestehen und ist damit der älteste Nationalpark Afrikas. Gegründet wurde er 1895 im zentralen Zululand in der Provinz KwaZulu-Natal in Südafrika. Wer das ursprüngliche Afrika und ein echtes Safari-Erlebnis sucht, ist hier genau richtig. Der nördliche Teil des Parks heißt Schluschluwe und der südliche im Fuluzi. Beide Gebiete sind durch eine Straße verbunden, sodass man sich in einem abgeschlossenen 96.000 Hektar großen Wildreservat bewegt. Die sanft gewellte Hügellandschaft des Wildparks repräsentiert ein Stück ursprüngliche afrikanische Savanne. Neben den Big Five, Nashörner, Elefant, Löwe, Büffel und Leopard, lassen sich auch Giraffen, Zebras, Impalas, Gnus, Hyänen, Flusspferde, Krokodile sowie eine Vielzahl anderer Wildtiere beobachten. Eine Teerstraße sowie ein 230 Kilometer langes Netz aus gut befestigten Sandstraßen führt durch das Gelände und man kann den Park gut auf eigene Faust im Auto erkunden. Ansonsten darf man im Park das Auto verständlicherweise nicht verlassen. Einzige Ausnahme sind die schön gelegenen Rastplätze, die allerdings ebenfalls nur unter größter Vorsicht in Anspruch genommen werden sollten. Für die Abenteuerhungrigen gibt es außerdem die Möglichkeit, unter der Aufsicht erfahrener Ranger an Wanderungen durch die Wildnis teilzunehmen. Auf diesen kann man auf abenteuerliche Weise und ganz nah der Natur das Wildnisareal zu Fuß erkunden. Die Touren dauern in der Regel 3 bis 5 Tage und beinhalten als absolutes Highlight auch Übernachtungen in der Wildnis Südafrikas.